Mit Plörbräu ist der Tag im Arsch. Wir auf Schloss Plör benutzen nur Hopfen und Malz, reines Quellwasser und die Tochter unseres Braumeisters. Lasst mich hier raus! Bitte lasst mich raus! Erst wenn das Bier rein ist! Denn nach dem deutschen Reinheitsgebot gehören nur engste Familienangehörige in unser Plör-Stagbier. Damit es auf dem Oktoberfest wieder heißt In Lütze steht ein Plörbräu aus. Eins, zwei, super! Ja, auf die Herbe! Super! Glücklich! Plörbräu! Für die ganze Familie! Es muss ja nicht die eigene sein!